Ein König hatte eine Tochter. Die war über alle Maßen schön, aber dabei so stolz und hochmütig, dass ihr kein Freier gut genug war. Sie wies einen nach dem anderen ab und trieb noch dazu Spott mit ihnen. Der eine war ihr zu dick. Das Weinfass? Der andere zu lang. Lang und schwank hat keinen Gang. Er mag Wein aus der Dachtraufe trinken, aber nicht um mich werben. Der dritte zu kurz. Kurz und dick hat kein Geschick. Und so hatte sie an einem jeden etwas auszusetzen. Besonders aber machte sie sich über einen jungen König lustig, obwohl er ihr gut gefiel. Doch weil er einen seltsamen Bart hatte, lachte sie und rief: Seht, hat er nicht einen Bart so gebogen wie der Schnabel einer Drossel? König Drosselbart soll er von nun an heißen. König Drosselbart, König Drosselbart! Der alte König aber, als er sah, dass seine Tochter nichts tat, als über die Freier zu spotten, war zornig. Den ersten besten Bettler, der vor das Tor meines Schlosses kommt, sollst du zum Mann nehmen! Bald darauf hub ein Spielmann an, unter dem Fenster zu singen. Kein Feuer, keine Kohle kann brennen, so heiß, als heimliche Liebe, von der niemand nichts weiß. Als das die Freier hörten, zwangen sie den alten König, sein Wort zu halten. Gesagt ist gesagt. Hat uns eure Tochter verschmäht und verspottet? Sonst werde ich mich an euch rächen. Ob er wollte oder nicht, er musste den Spielmann in seinen armseligen Kleidern heraufbitten und zu ihm sprechen. Du sollst eine Belohnung haben. Ich werde dir meine Tochter Roswitha zur Frau geben. Und wie das Märchen weitergeht, könnt ihr bei den Gebrüdern Grimm nachlesen. Oder noch viel besser, demnächst in diesem Kino erleben. Euch alle, Kinder und Eltern, laden dazu herzlich ein, Karin Ogowski und Manfred Krug, Martin Flörchinger und Helmut Schreiber, Gerd E. Schäfer und Fritz Dechow, Arno Wischniewski, Bruno Karstens, Horst Buder und viele andere.